Oliver Pocher, 44, schwärmt von seiner Amira. Der Komiker und die Moderatorin sind seit rund drei Jahren miteinander verheiratet. Doch nicht nur das, kurz nach ihrer Hochzeit dürften sie ihr erstes gemeinsames Kind auf der Welt willkommen heißen. Knapp ein Jahr später wurde ihr zweiter Nachwuchs geboren. Wie harmonisch es offenbar in ihrem Ehe- und Familienleben zugeht, machte Olli nun an Amiras 30. Geburtstag besonders deutlich, er widmete ihr rührende Worte. Auf Instagram teilte der gebürtige Hannoveraner zwei Fotos, auf denen zu sehen ist, wie Amira die Tränen kommen. Nur das Beste zum Geburtstag und ich liebe es, wenn du vor Rührung weinst. Vielleicht bekomme ich es noch das ein oder andere Mal in meinem lieben Hai. Bis zum nächsten Mal. Ciao! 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 Untertitelung des ZDF, 2020